Hier sehen wir den Kötisee, der geht direkt in den Fluss rein und geht dann direkt ins Meer. Der ist teilweise 73 bis 150 Meter tief und hier auf der Seite wächst alle Schilf. Wir können jetzt da schön, fahren wir hier durch. Das ist richtig schön, das gibt es so schön jetzt.